Das Leben auf dem Land hat so manche Vorteile. Man lebt nah an der Natur, hat saubere Luft, die Mietpreise sind günstiger und es ist deutlich ruhiger als in der Großstadt. Wir verraten euch drei Sternzeichen, die es aufs Land zieht. 1. Fische Das Wasserzeichen liebt die Natur und die Gelassenheit am Dorfleben. Der naturverbundene Fisch ist gern an der frischen Luft und geht seinen Hobbys am liebsten im Freien nach. Eine ländliche Gegend ist also perfekt für Outdoor-Aktivitäten und Co. 2. Krebs Der Krebs verzichtet lieber auf den Großstadtdschungel und genießt die Ruhe auf dem Land. Das Wasserzeichen ist ein echter Familienmensch und schätzt die Gemeinschaft des Dorflebens. 3. Jungfrau Die Jungfrau zieht es in Richtung Land und Natur. Sie gehen Trubel und Hektik lieber aus dem Weg. Auf dem Land haben sie zudem eher die Möglichkeit, ein kleines Häuschen zu besitzen und ihre handwerklichen Fähigkeiten einzusetzen.